Yo, wassup shorty? Böb, Alter! Böb, Alter! Ich hab mir einfach Geld geklaut, Digga. Das ist meins, Digga. Das ist jetzt mir. Boah, du musst jetzt leider dran glauben, Oblege. Oh, das wollte ich gar nicht! Damn! Hoppla, ey, die Arme, Digga. Es hat einfach ein bisschen Brot verdient. Einfach mit dem Schraubenzieher. Dack! Das wird helfen. Das ist eigentlich nur mit Keykater, wenn wir hier direkt hinterherlaufen. Ja! Ich bin einfach ausgeschlossen. Er kam da nicht rein ohne Keykater. Nein, du Bastard! Ich, ich versteck mich in der Kiste, Sportsfreund. Ich mach gar nichts. Ich, ich versteck mich in der Kiste, Sportsfreund. Ich mach gar nichts. Boah, Freund, ich bin hier in meiner Kiste, ja? Unterbrech meinen Frieden nicht. Hey, come on, man! I told you to stay with me! Hey! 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 Digga! Er hat die Tüte Zucker in seine Fresse geklatscht. Wie gut! Ja, Digga, du hast der nächste Bastard. Oh, das ist so schwierig. Alles gut, Sportsfreund. Ich will auch keinen Stress. Ich hatte mal eine Verarsche, Digga, mal eine Lüge, oder? Ja! Hey, jetzt geht sie wieder runter, ich krieg deine Ausraste, Digga! Bleib doch mal alleine im Ort! Du Penner, du wüste armen Elten. Im Endeffekt findest du immer den Angebern. Nice! Du Holzer zerro... Endlich, ich werd sie los! Ja! Bitte komm her und schalt dieses Radio aus! Arme aus dem Fenster. Baller mit der NK. 4-8, der Typ, der auf dem Spielplatz gedealt hat. Trägt neue Sneaker. Asch und Dealer. Mit dem 1-T-Roll. Hä? Willst du das nicht ausschalten? Digga, die schicken einfach ihn! Die ist nicht selber zu schade, das auszumachen! Ah, da liegt ne Waffe! Scheiße! Oh, du trinkige Digga, du Trolle, Alter! Du fuckst mich schon die ganze Zeit ab, Mann! Bap, Alter! Bap! Ruhe ist jetzt hier, Alter! Schächte! Ach, Sportsfreund! Passt da noch jemand rein? Ne. Okay, dann leg ich dich einfach hier hin. Weißt du was? Einfach, weil du mich die ganze Zeit schon abgefuckt hast. Persönliches Problem mit dir, du Urschluch! So. So. Sollte passen. Naja. Wir können es ja auch einfach so machen, Digga. Wir bringen den auch einfach zu hier. Wir packen einfach die ganze Mannschaft mit. Ja, das war es schon so. Das ist jetzt ein bisschen auffälliger, weil, wie gesagt, und seine Waffe kann man auch mitnehmen. Einfach hingehen, indem eine rein schlagen. Deine Musik ist scheiße, Sportsfreunde, Alter! Bap! Ah, was guckst du so? Aber es ist schwer, sich zu kontrollieren. Ja, ich habe sogar den Schraubendreher. Wie perfekt! So, den packen wir hier kurz rein. Weißt du nicht, wer ich bin? Du bist ein... Guck mal. Dann musst du das sehen. Alles gut, Sportsfreund! Das sieht doch toll aus, Mensch! Hä? Ich glaube, ich war ein bisschen zu spät. Ich hab's wieder kaputt gemacht. Hey, Boss, das war's kaputt! Ach, Scheiße! Hey, Boss! Da ist was kaputt, Mann! Knacks, kommst du rein! Ah, ich verstehe, warte! Muss ich sabotieren und dann rennen? Reparieren und dann Motor starten? Ah, schon wieder kaputt! Was? Jo, Knacks! Was passiert? Knacks! Knacks! Kann ich das jetzt selber trainen? Schöner sabotieren! Hier! Jetzt kommt der wieder zurück! Digga, ich fick den seinen Kopf! Haha, der arme, Digga! Häh-häh! Hier! Wo gehst du hin? Ich bin nicht zufrieden, oder? Bro, ich glaube, ich hab ihn kaputt gemacht! Hey, wo gehst du hin? Ich bin nicht zufrieden, okay? Hey, wo gehst du? Ich bin nicht hier fertig, okay? Ich hab seine KI kaputt gemacht. Bro, die Verwirrung ist verwirrt. Jetzt geht er wieder, guck! Das Gelb ist kaputt gegangen. Bevor seinem Auge mach ich das kaputt jetzt. Was soll er machen? Oh, ist kaputt! Hey, wo gehst du, Mann? Wo gehst du, Mann? Wo gehst du, Mann? Er ist auf den Bastard, Digga. Guck mal, Bastard, träg dich so auf. Wo gehst du? Ich bin nicht fertig, Digga. Das ist eine Fresse, Digga. Einfach Schraubendreher in seinen Kopf gehietet. So ein komischer. Aber wie das geklappt hat, Benni. Einfach von der Ecke in den Schraubenzieher. Ich brauch keine Waffe. Hey, wo gehst du? Ich bin nicht fertig, Digga. So. Nice. Alter. Stark. Komm, sieh die Waffe eines Mann, eines wahren Mannes. Komm, sieh die Waffe eines Mannes.